Namaskar, Guten Tag. On behalf of the Tagore Center, Embassy of India, Berlin, it is my pleasure to welcome you all to a series of yoga for children and youth. The Tagore Center, in collaboration with Shiv Yoga, presents 6 films demonstrating yoga, each for a duration of 20 minutes. The yoga asanas will be demonstrated by Sri Shiv Kumar Joshi, founder of Shiv Yoga School, accompanied by his yoga students Otto Lauren Wagner and Rupert Joshi. The yoga school Shiv Yoga was founded in 2006 in Hanover by Sri Shiv Kumar Joshi, and since then he regularly conducts yoga classes there. Sri Joshi is a student of Sri Prashant Iyengar from Pune, India, and teaches yoga in the original yoga tradition. Sri Joshi is very enthusiastic about this ancient science and will share this knowledge and experience with you. The asanas or the postures of yoga will be demonstrated and their names will be explained. An individual sequence of asanas are put together in each film and the films build on one another. For series on yoga for children and youth, fast and dynamic asanas were selected according to age. Children and young people can do more than 60 asanas regularly in order to achieve physical stability and mental calm. Yoga series demonstrates asanas suitable for children about 6 years. Hope you enjoy with all of us yoga series for children and youth. Namaskar, ich bin Shiv. Wir machen jetzt Yoga zusammen. In Swastikasana sitzen, beide Beine gekreuzt. Knie müssen niedriger sein als diesen Bereich. Beide Hände nach hinten, 8 Finger runter auf den Boden drücken. Daumen nach hinten, Wirbelsäule verlängern. Brustbein kommt raus. Augen schauen geradeaus. Beide Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Augen zumachen. Die Haut vom Gesicht entspannen. Wir singen Patanjali Gebet. योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैदकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राणजलिरान्तोऽस्मि आभाहुपुरुषाकारम् शङ्खचक्रासिधारणं सहस्रशीर्षं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिं हरि ओम. Kopf nach vorne beugen, beten. Kopf nach oben, langsam die Augen aufmachen. Hochkommen,
Jetzt machen wir Janu Shakti Vikasak. Janu ist Knie, Shakti ist Kraft, Vikasak ist entwickeln. Beide Füße zusammen. Jetzt linken Fuß bleibt auf dem Boden, rechte Ferse zu dem Pobacke und dann mit der Schwung einfach ganz gerade den Fuß. Jetzt den Fuß wechseln, rechten Fuß auf dem Boden, andere Seite jetzt. Mit linke Ferse, genau, ganz gerade. Das ist gut für die Kicker auch, die Fußball spielen. Und das Knie für die Kinder, für die Jugendlichen ist es gut. Und locker. Nächste Übung ist Rekha Gati. Rekha ist eine Linie, Gati ist Geschwindigkeit. Man geht hier ganz langsam nach vorne und dann nach hinten. Erstmal ganz gerade nach vorne gehen. Ganz langsam. Das ist gut für Konzentration und genauso zurückkommen. Gleichgewicht des Körpers. So kann man 1-2 Meter gehen. Tadasana. Tad ist das Basis für die stehende Asanas. Beide Füße zusammen, großen Zeh zusammen, Schulterblätter nach hinten, Ellbogen gerade. Tad bedeutet Berg. Stabilität des Körpers und des Geistes. Kniescheibe nach oben ziehen. Oberschenkel anspannen. Oberbacken anspannen. Schulterblätter nach hinten. Ellbogen gerade. Brustbein raus. Unterkiefer locker. Hals auch locker. Rest des Körpers komplett anspannen. Augen richtig aufmachen. Genauso wie indische Tempeltänzerinnen große Augen machen. Und Augen schauen geradeaus. Locker, Füße auseinander, ganz normal einatmen und ausatmen. Vrikshasana. Vriksh ist der Baum. Linken Fuß auf dem Boden, rechten Bein hier, beide Hände zusammen und die Arme nach oben. Seitliche Arme runter und Seite wechseln. Und seitlich runter. Nächste Asana ist Gaumukh Tadasana. Gau ist die Kuh, Mukh ist der Maul, Tad ist der Berg. Beide Füße zusammen. Jede Asana für die Kinder von 5 bis 10, 20 Sekunden können sie machen. Ganz gerade einatmen, linken Arm nach oben, ausatmen, linken Arm nach hinten, einatmen, rechten Arm nach oben und dann den Arm runterbringen. Und die achten, falls die Hände nicht zusammenkommen, das zeige ich von hinten, wenn die Hände nicht miteinander zusammenkommen, dann nicht den Nacken so machen. Das ist schlecht. Der Nacken muss ganz gerade, die Wirbelsäule muss gerade sein. Egal, wenn die auch Hände hier sind. Und dann zusammenhalten so und dann gerade aufschauen. Ausatmen, einatmen, rechten Arm nach oben, ausatmen, runter, beide Arme zusammen in Tadasana. Jetzt machen wir die andere Seite. In Asana muss man beide Seiten machen. Einatmen, rechten Arm nach oben, ausatmen, runter, nach hinten, linken Arm nach oben, einatmen, ausatmen, beide Hände zusammenbringen, Halswirbelsäule gerade. Jede Asana hat ein Geheimnis. Yogis haben tausende Jahre darüber
Erfahrung gemacht. In dieser Asana, ohne die Nasenlöcher anzufassen, man atmet nur durch die eine Nase. Linken Arm ist oben, deswegen atmet nur durch die linke Nase. Linke Lunge ist aktiviert. Rechte Seite der Arm runter ist. Der Arm und die rechte Lunge ist deaktiviert. Rechte Lunge ist deaktiviert. Ganz gerade schauen. Ausatmen. Einatmen nach oben. Runter. Rechten Arm auch runter. Nächste Asana ist Utthit. Utthit heißt strecken. Tri ist 3, Kon ist Winkel. Utthit Trikon Asan. Beide Füße zusammen. Ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links. Einatmen, die Wirbelsäule verlängern. Arme öffnen. Die beiden Arme parallel zu dem Boden. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen. Der Brustkorb muss parallel zu der gegenüberstehenden Wand bleiben. Linken Fuß ein bisschen nach innen und dann seitlich runtergehen, runtergehen, runtergehen. Rechte Kniescheibe nach oben ziehen, rechten Oberschenkel festmachen, rechte Ferse und die Höhle von dem linken Fuß in einer Linie öffnen. Wieder runtergehen, runtergehen, runtergehen und linken Arm nach oben. Und dann die linke Daumen schauen. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander. Von hier machen wir auch die andere Seite. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen. Einatmen, die Arme öffnen. Tief einatmen. Ausatmen, seitlich runtergehen. Runtergehen, runtergehen. Runtergehen. Und jetzt nach oben schauen. Ausatmen, einatmen, nach oben kommen, beide Füße parallel zueinander und in Tadasana kommen. Nächste Asana ist Utthit. Utthit heißt stretchen, Parshv ist seitlich. Utthit Parshv, Kon ist der Winkel. Utthit Parshv Konasana. Beide Füße zusammen. Ein Fuß nach rechts, ein Fuß nach links. Einatmen, die Arme öffnen. Rechten Fuß komplett 90 Grad drehen, linken Fuß ist nach innen. Jetzt rechte Kniekehle beugen. Und jetzt achten, das mache ich extra, damit man die linke Brust nicht zur Erde kommt. Das ist falsch. Der Brustkorb muss parallel zu der gegenüberstehenden Wand bleiben. Deswegen ich nehme die Unterstützung erstmal linke Hand, gehe runter, rechte Knie, der liegt auf die rechte Ferse. Hier ist 90 Grad, soll man versuchen zu machen. Den Winkel, dass der Oberschenkel ist parallel zu dem Boden. Arm öffnen, rechte Hand runterlegen, die Achse von dem rechten Arm ist berührt die Außenseite vom rechten Knie. Linke Kniescheibe nach oben ziehen, linken Arm über das linke Ohr ziehen und dann Innenseite von dem Arm schauen. Und linken Knöchel bis zum linken mittleren Finger von der Hand in einer Linie ziehen. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander. Von hier auch die andere Seite machen. Linken Fuß komplett 90 Grad, rechten Fuß nach innen. Einatmen, die Arme öffnen. Linke Kniekehle beugen, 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 beugen. Rechte Kniescheibe auch nach oben ziehen. Und jetzt die linke Ferse, linke Knie ist auf die linke Ferse, die linke Hand runter auf den Boden.
rechten Arm über das rechte Ohr. Ausatmen, einatmen nach oben, beide Füße parallel zueinander und in Tadasana kommen. Nächste Asana ist Virbhadrasana, Dvaya. Vir ist der Held. Bhadra ist der beste Held. Diese Asana ist sehr gut für die Menschen, die ohne Grund immer Angst haben. Immer denken, die haben Fehler gemacht. Das motiviert die Kinder, die jungen Leute, das gibt den Menschen Kraft. Beide Füße zusammen, in Tadasana stehen, beide Füße auseinander, Arme öffnen, rechten Fuß komplett 90 Grad drehen, linken Fuß nach hinten, rechte Kniescheibe, jetzt die rechte Kniekehle beugen und die Wirbelsäule fällt 90 Grad zu dem Boden. Beide Hände zusammen und jetzt über die rechte Schulter schauen, genau in den mittleren Finger und der rechte Hand schauen. Kopf zur Mitte bringen, rechte Kniekehle gerade machen, beide Füße parallel zueinander. Und jetzt von hier machen wir auch die andere Seite. Linken Fuß komplett 90 Grad drehen. Rechten Fuß nach innen. Einatmen, die Arme öffnen. Jetzt linke Kniekehle beugen. Die Wirbelsäule fällt 90 Grad zu dem Boden. Runtergehen, runtergehen. Und jetzt über die linke Schulter schauen. Linken mittleren Finger schauen. Kopf zur Mitte. Kniekehle gerade machen. Beide Füße zusammen in Tadasana. Jetzt machen wir die Kombination von zwei Asanas. Adho Mukh, Adho ist nach vorne, Mukh ist der Maul, Schwan ist der Hund. Und Urdhva Mukha Svanasana. Das machen wir jetzt mit Kombination, ein bisschen schneller. Adho Mukha Svanasana, Urdhva Mukha Svanasana. Das sollte man dann machen, wenn man richtig die Wirbelsäule ganz fit ist, dann kann man solche Kombinationen schnell machen. Adho Mukha Svanasana, Urdhva Mukha Svanasana, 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 Adho Mukha Svanasana. Jetzt machen wir Chatur Ang Dandasana. Chatur ist 4 Angelteile auf dem Boden liegen, die Seite. Hier ist das Gewicht ist nur auf den 2 Teilen, auf die Füße und auf die Hände. Und den Körper wie ein Stab machen, die Hände neben den Brustkorb legen und dann den ganzen Körper auf Po-Backen anspannen und den ganzen Körper hochheben. Runter und hochkommen. Jetzt machen wir Dandasana. Dandasana ist Stab. Das können wir so machen. Auf dem Gesäßknochen sitzen. Hier ist Stab der Beine und der Oberkörper auch. Beide Füße zusammen, großen Zeh zusammen, alles hier öffnen. Die Hände neben dem Gesäßknochen legen und ganz vorne schauen. Wirbelsäule verlängern, Schulterblätter nach hinten. Nach vorne schauen, Zeh öffnen, Wirbelsäule verlängern, Vorderbereich auch verlängern. Das ist Basisasana für die
Asana, die beim Sitzen gemacht werden. Locker. Jetzt die nächste Asana ist Ardha Titli Asana. Ardha ist Thal, Titli ist Schmetterling. Das ist die Vorbereitung für Padmasana, Lotus. Rechte Ferse zu dem Bauchnabel bringen, linke Hand, linken Fuß anfassen, die rechte Hand über das rechte Knie und ganz vorsichtig nach oben. Hier aufpassen, Yoga ist kein Sport. Es ist eine Art, es ist eine Kunst, es ist eine Philosophie. Deswegen ganz vorsichtig mit dem Körper umgehen. Runter und hoch. Runter und hoch. Runter und hoch. Runter und hoch. Und locker. Fuß wechseln. Linke Fuß zu dem Bauchnabel. Und dann wieder linke Hand hier mit der rechten Hand rechten Fuß anfassen. Hoch und runter. Locker. Beide Beine gerade. Nächste Asana ist Bhardwaj Asana. Bhardwaj ist eine Weise gewesen. Wie macht man? Erstmal in Dandasana. Rechten Fuß geht bei Bein nach hinten. Und jetzt in die Höhle von dem rechten Fuß kommt diesen Bereich, in dem linken Fuß. Beide Knie zusammen, linken Arm nach oben, tief einatmen und jetzt drehen wir komplett Richtung rechten Seite und ausatmen, drehen, ausatmen, drehen, ausatmen, drehen, ausatmen, drehen, ausatmen, drehen. Nochmal mehr drehen, über die rechte Schulter schauen. Einatmen, die Wirbelsäule verlängern, nochmal drehen. Und jetzt kann man auch die linke Hand unter dem rechten Knie packen und dann nochmal intensiv drehen. Ausatmen, einatmen, rechte Hand auf dem rechten Knie, linken Arm nach oben, einatmen, ausatmen, runter. Jetzt wieder in Dandasana wieder zurückkommen, die Seite wechseln. Jetzt geht erstmal linken Bein nach hinten und rechten kommt dazwischen über die linke Ferse. Einatmen, tief einatmen, ausatmen, drehen, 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 nochmal drehen, beide Knie zusammenhalten, drehen, nochmal drehen, Maximum Drehung nehmen, über die linke Schulter schauen und dann kann man rechte Hand unter das linke Knie packen und dann nochmal drehen. Langsam zurück, ausatmen, einatmen, rechten Arm nach oben, linke Hand auf das linke Knie, ausatmen, runter. Jetzt machen wir Shavasana. Shavasana, so, in Shavasana ist, Shav bedeutet Leiche, soll man die Stellung nehmen, Knie müssen gebeugt sein, wenn man Shavasana macht. Knie gebeugt, die Unterstützung von Ellbogen nehmen, runtergehen. Flach auf den Boden legen, die Wirbelsäule liegt jetzt flach. Jetzt die Füße, Beine gerade machen, die Füße zusammen, großen Zeh sind zusammen. Großen Zeh und die Nase ist eine Linie, das ist wie ein Blatt in zwei Teilen geteilt ist. Die Füße seitlich fallen lassen, die Schulterblätter, die unterstützen, dass das Brustbein hoch ist. Das ist schlecht. Der Kopf muss so sein, dass der Hals der Kinn nahe zu dem Hals ist. Je flacher die Halswirbelsäule liegt, desto angenehmer für das Gehirn. Jetzt anfangen, die Füße sind auseinander, Arme liegen neben dem Körper, die Hände sind ein bisschen nach oben, ein bisschen zur Erde. Und jetzt komplett den Körper entspannen. Von Füßen anfangen, die Füße entspannen, die Waden, Knie, Kniekehlen, Oberschenkel,
Bauchbereich, Brustkorb, Wirbelsäule, Arme, Hände, Finger, Gesicht, die Haut vom Gesicht entspannen, ganz normal einatmen und ausatmen. So kann man 5-10 Minuten liegen bleiben. Man regeneriert. Knie beugen, rechten Seite drehen, rechte Bein ist gerade, linken Knie ist gebeugt, linken Bein ist auf dem Boden, das Gewicht ist auf dem rechten Oberschenkel, rechten Arm, linke Ellbogen, linke Knie, der Kopf liegt auf dem rechten Arm. So kann man 1-2 Minuten bleiben. Langsam zurückkommen. In Swastikasen sitzen. Beide Hände zusammen in Namaskar-Stellung. Wir singen jetzt Shanti Part. Shanti, Shanti, Shanti.